sind heute wieder ein anderes Möbel holen, nämlich eine Hebebühne. Weil der Arne ist jetzt da und Chemie machen, also stabilisieren. Dann dort einen Ring an und das Chemie oben dran, so Teleskopstangen an. Da sind wir jetzt heute Morgen wieder auf Prinz George geholt. Weil der war nur noch heute frei, nachher ist er wieder 2 Wochen reserviert. Dann haben wir jetzt das noch schnell machen. Weil nachher ist der Arno ja allein. Und dann kann er so Sachen nicht machen. Ja, ich bin vorhin auch mit dem Körbchen drauf. Wackelt ein bisschen. Aber ist auch mal sicherer als mit den Leitern. Ich habe gesagt, ich lade dich nicht mehr auf eine Leiter rauf. Okay. Ja, das ist so. Machst du dann noch einen Rundblick. Alles gut, so. Wegen dem Feuer es ist immer noch aktiv, habe ich gelesen heute Morgen im Internet. Sie sind noch am Holz wegräumen und dann sie jetzt einfach kontrolliert runterbrennen lassen. So ist es geschrieben. Aber sonst ist es gut. 600 Hektare. Wahnsinnig, he? Okay, dann schaue ich da weiter. Ich wünsche gute Zeit, alles Gute, viel Sonnenschein, wir haben es. Pasco ist auch am Sünneln. Okay, macht's gut, bye bye.